Hallo und herzlich willkommen bei Rudi Heger Fliegenfischen. Ich bin der Ralf und heute möchte ich mit euch eine Micro Trout Trap Nymphe binden, die insbesondere im Herbst bei einer feinen Fischerei sehr, sehr erfolgreich sein kann. Dazu braucht ihr nur wenige Materialien und schon starten wir damit. Als allererstes nehmen wir einen TMC 3761er Haken in der Größe 18. Wie gesagt, wirklich klein für die Herbstfischerei. Hier habe ich jetzt schon eine Tungsten Offbeat Perle aufgefädelt mit der kleinen Öffnung zum Öhr mit dem Durchmesser 2,8. Ich glaube, die Vorteile der Offbeat Perlen und Offbeat Nymphen sind euch mittlerweile bekannt. Nichtsdestotrotz, Upside Down, Laufverhalten im Wasser, viel weniger Hänger, sehr, sehr gute Hakeigenschaften sind einige Attribute dieser Nymphe. Jetzt habe ich meine Grundwicklung angebracht mit einem Technical Tying Thread, den ich hier verwende. Hier bietet es sich an, Technical Tying Thread oder Vivus 30 oder 50 denier. Meist sind es GSP Bindefäden, hochmoderne Bindefäden, weil diese Fäden bei kleinen Fliegen einfach nicht so stark auftragen. Jetzt habe ich meine Grundwicklung aufgebracht und habe mir hinten einen kleinen Huppel geformt, wo ich nun die Schwanzfäden einbinde. Und die Schwanzfäden bestehen hier aus Coq de Leon, Tailing Pack in der Farbe beispielsweise Dark Pardo. Die sind unheimlich schön gesprenkelt. Die habe ich nivelliert, circa auf ein Ende gebracht und lasse die jetzt hinten 5-6 mm überstehen, lege die oben auf den Hakenschenkel auf und binde diese ein. Und durch den Huppel, den ich vorher gebunden habe, sollten diese sich ein bisschen aufspreizen. Kann man ein bisschen nachhelfen, genau. Dann nehme ich den Bindefaden wieder nach vorne und schneide die überschüssigen Fibern ab. Diese Nymphe ist toll für den Herbst, weil sie unheimlich universell ist. Man kann die beispielsweise wie hier und heute mit einem Pheasant-Tail-Körper machen oder mit einem Antron-Dubbing. Da sind der Fantasie keine Grenzen gesetzt und die ist eigentlich immer baugleich. Als nächstes binde ich einen feinen Kupferdraht ein. Da es jetzt ein Fasanenstoßfeder-Körper wird, passt ein normaler, dünner Kupferdraht dazu. Farblich, natürlich könnt ihr da variieren, passend zum Dubbing des Körpers. Kupferdraht eingebunden, Bindegarn nach vorne gewickelt. Und jetzt der nächste Schritt. Dazu ist jetzt auch habe ich schon was vorbereitet, und zwar die Fibern einer Fasanenstoßfeder. 3 bis 5 Fibern einfach ausschneiden und einbinden. Hier achtet darauf, dass ihr nicht zu weit vorne die Spitzen einbindet, weil diese sehr brüchig und sehr fein sind. Die reißen dann gerne mal ab und dann habt ihr keine Freude beim Weiterbinden, weil die jetzt dann gerade beim nächsten Schritt, sobald man den Körper formt, gerne abreißen. Auch diese überschüssigen Fibern einfach abschneiden, die stören nur. Als nächstes nehme ich eine Hechelklemme. Hier ist das Tolle, durch die Ummantelung mit dem weichen Material werden die Fibern schön eingeklemmt und greifen die Fibern schön, gerade wenn man mehrere Fibern hat. Vorher verdralle ich die Fibern noch ein bisschen. Vorsicht, nicht zu stark und auch nicht zu stark dran ziehen, weil die sonst ausreißen. Einlegen. Und jetzt kann ich schon anfangen, den Körper zu wickeln. Aufpassen, dass die Hakenspitze euren Körper oder die Fibern nicht zerschneidet. Dann dürft ihr wieder von vorne anfangen. Hier wirklich sanft und vorsichtig den Körper formen. Es ist bei so kleinen Nymphen wirklich teilweise eine filigrane Arbeit, aber die sind im Herbst
an den meisten Voralpengewässern unheimlich fängig. Immer wieder nachdrehen hier, dass der Körper ein bisschen verdrallt ist und dass die Fibern schön aufeinander liegen. Bindefaden muss ich noch ein bisschen nach vorne bringen. Genau. Und noch einmal. So, jetzt kann ich den mit meinem Bindefaden sichern, die Fibern, den Körper. Und schneide die übrigen überschüssigen Fibern einfach ab. Mache 2-3 Sicherungswicklungen. Ups, jetzt bin ich nach vorne als Sicherungswicklung. Genau, die Perle baumelt jetzt noch in der Gegend rum. Teilweise stellt sie sich hier schon auf, weil man mit dem Material nach vorne kommt und der Widerstand dort größer wird. Jetzt habe ich hier meinen Kupferdraht und damit fange ich jetzt an, meinen Körper zu segmentieren. Erstens sieht es schön aus und zweitens macht es die Fliege unheimlich haltbar. Wenn der Fasanenstoßfieberkörper mit dem Kupferdraht segmentiert ist. Jetzt muss ich zusehen, dass die Perle oben bleibt. Hier empfiehlt es sich jetzt beispielsweise eine andere, ältere Schere zu nehmen, um den Kupferdraht abzuschneiden, weil sonst eure gute Bindeschere sehr schnell stumpf wird. Jetzt sehe ich zu, dass die Perle oben bleibt und jetzt brauchen wir auch nur noch ein Material, und zwar einen schönen Dubbing-Kranz als Thoraxbereich. Und hier nehme ich jetzt ein Squirrel oder Hare's Ear Dubbing her. Da müsst ihr auch einfach dezent arbeiten. Hier ist ein Material, wo ein bisschen gröbere Fibern, Fasern drin sind, was dann die Beinchen imitiert. Das schön verteilen auf dem Faden. Hier kann man natürlich ein Dubbing-Wachs verwenden, weil dann das Material auf dem Faden etwas besser haften bleibt. Genau, jetzt bringe ich meinen Thoraxbereich an. Man fängt vorne an der Perle an, weil dann die Perle gesichert wird. Wirklich schön fest an der Perle, am Ende auch wieder an der Perle. Und jetzt sichern. Jetzt mache ich erstmal einen halben Schlag, dass mir das nicht mehr runterfallen kann. Und noch einen halben Schlag. Und dann noch einen dritten und dann ist es perfekt, weil dann wird das nicht mehr aufgehen. Und jetzt kann ich den Bindefaden abschneiden, noch ein bisschen zurechtzupfen. Den Thoraxbereich kann man noch mit einer Bürste ein bisschen bearbeiten. Diese eine lange Faser gefällt mir jetzt nicht so. Und das sieht jetzt doch sehr gut aus. Und Nymphe in der Größe 18 mit einer Tungsten-Offbeat-Perle perfekt für die Herbstfischerei, wenn die Fische doch sehr heikel sind. Wenn euch das Video gefallen hat, dann vergesst nicht, die Glocke zu aktivieren und unseren Kanal zu abonnieren. Da wird es in der Zukunft noch eine Menge mehr geben. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbinden. Die Materialien findet ihr unten im Beschreibungstext des Videos.